Habidere und schön, dass ihr wieder da seid zu Astroneer, da wo's gleich wieder flott weitergeht, wenn mol die Sonn wieder da war. Aber irgendwie, dass sie grad nicht kommt. Sollen wir da eigentlich rennen? Ah, dankeschön. Tun mer das mol da rein, oder lasst mer das jetzt halt? Wo ist eigentlich? Ach, da ist er, okay. Das müsste mer mal im Stream ein bissel ausprobieren mit dem, dass mer da, wie ist eigentlich das? Krieg ich nix, okay. Sollt ich schon mal wissen. Gut, dass ich das schon mal weiß. Wie ist das? Kriegst auch für Hydrazin, kriegst nix. Und wieder Go. Das ist da hinten. Ja, was haben wir heit vor? Heit da haben wir ein bissel Kupfer und so sammeln. Und dann, wenn wir vielleicht noch Zeit haben, machen wir da mal die Löcher zu. Oder ich glaub, das machen wir gleich, oder? Wow, ist es voll. Unglaublich. Dann machen wir das. Machen wir da mal zu. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. So. Oh, das geht so langsam, wenn wir keinen Strom haben. Das ist jetzt aber so vorzeitig, dass wir mal einfach wieder ein bissel rumrennen können. Das ist nicht beabsichtigt, dass das alles so flach wird. Bloß da sollt mal zu sein und bei dem anderen Loch, dass wir dann nimmer reinfallen können. Weil das natürlich extrem groß ist. So. Ja, wahrscheinlich. Hallo. Das ist auch wieder zwei oder so. Okay. Warum? Es ist so schwierig, dass man einfach so ein Mittelding macht, oder was? Jetzt schaut's gut aus, gell? Jawohl. Ich hoff, dass alles an ist. Hat sie's überhaupt da? Ja, ja, hat's da. Gut, so. Komm schon. Das macht man noch fast. Was ist denn das eigentlich? Was das da so krass ist? Ist das der Ding da? Der eine Prozess? Weil das so krass jetzt ist. So, das schaut gut aus. Ach, da kann man auch noch ein bissel gerade, gell? Hallo? Da mal ein bissel so machen. Ah, bloß ein bissel. Diesmal macht man nicht so riesige Aktionen. So. Und da ist er auch schon wieder ganz anders zum Beispiel. Und da ist er auch wieder anders. Ja, das hätt ich jetzt nicht machen sollen. Ja, ja, fuck. Verdammt. Komm schon. Läuft jetzt wieder keine Musik oder was? Ich weiß nicht, was meine Spiele gegen mich haben. Wo ist denn der? Ich möcht mal kurz was ausprobieren dort. Ob das so geht, wie ich mir das vorstelle. Mit dem haben wir das aber. Aber den können wir eigentlich umlassen, ja. Den tät ich gern. Bin ich jetzt irgendwie doof oder so? So. Oder mit so e Wand. Ich möcht jetzt einfach mal kurz ausprobieren, wie das funktioniert mit dem Grotmache von der Wand. Ach, das interessiert mich grad. Wenn ich da dran jetzt halt so mach. Das is net so viereckig. So. So. So hätt ich's da vorerst mal. Ah, scheiße. Nein, wo druck denn ich wieder hin? So, das wieso? Ich weiß ja. So kann ich auf alle Fälle e grade Wand machen. Schon mal ganz interessant. Aha. Wieso machst du da so einen Krater hin? Hey, jetzt halt, schau hin. Wie schaut's jetzt da herum aus? Noch sehr wandig, gell? So. Da hat ma kei Erde mehr. Is jetzt zwar e bissel schief, aber is mir jetzt egal. Warum is jetzt da? Ach so, nur weil ich vor der anderen, mein Gott. Ja, is jetzt wurscht. Jetzt ziehen ma mal das aus. Da hin. Da hin. Das kommt da hin. Da hin. Und nehmen ma mit. Genau. Und vielleicht noch so was. Aber das müssen ma dann, müssen ma das da her da außen. Ah, das is für ein Radl. Weil sonst geht das nämlich gar net, oder? So, und jetzt schauen ma nochmal obi. Hinunter in die Höhle, hinüle, hinüle. Kann sein, dass die Folge e bissel kürzer wird, weil ich grad net so viel Zeit hab, aber dafür gibt's dann wieder Überlängenfolgen und ihr kennt's mir ja. Is ja immer so, dass es bei mir Überlänge gibt irgendwann. Ach, mir hätten mal Verbinder vielleicht owwersetzen sollen, gell? Is mir grad mal so in den Sinn gekommen. No, gehen ma mal in die Richtung so e bissel. Das Alu. So. Okay. Okay. Jetzt obi. Die nächste Ebene jetzt da gehen. Interessant. Wie schaut's da aus? Is da noch irgendwo? Schaut net so aus. Machen ma da wieder zu. So. Können ma schon. Wo, weg da. Hehe, schau hi. Einmal was selten, so. Oh. Oh. Und wieder einmal ersticken. Jawohl, das werden wir nicht überleben. Da ist nirgends Luft. Da können wir nicht rauf. Kann man vergessen. Da ist nirgends Luft. Wie soll ich das schaffen, bitte? Ich muss jetzt unbedingt, ich nehm jetzt Verbinder mit. Das kann's ja nicht sein, ich bin so doof. Bitte einfach mal Verbinder mitnehmen. Na, lieber stirb ich öfter. Fliegt der? Really? Der ist grad durch den Planeten durchgeflogen. Hauptsach die Animation machen sie voll krass. Versteh ich auch nicht so wirklich. Austappen. Da haben wir noch nicht gemischt, oh Gott. Da, sag ja. Verbindungen. So. Okay. So. Geben wir uns das Zeug einmal. Ja, danke schön, dass du das jetzt so machst. So. So, wir haben jetzt noch vorne irgendwann hier. Und dann. Dann, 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 dann. Hallo? Oh, das Laggen, das regt mich so auf. Das ist echt, ich weiß auch nicht, wie das auf einmal sein kann, dass ich da auf einmal übelst die Löcher drin hab. Ich hab da nirgends was gemacht. Ich versteh das einfach nicht. Mein Gott, ey. Und du wieder. Du sollst nicht begrüßt werden. Du bleibst jetzt da unten, danke. Da machen wir jetzt mal so noch. Auf einmal hast du wieder Strom. Jetzt mal, tu mal den Kack da jetzt mal schnell an, weil das nervt mich ja grad. Mal den Scheiß wieder weg. Wenn man herbaut hat. Da bin ich nicht gewesen, oder? Da war ich da. Jetzt versteh ich das. Wie es funktioniert. Ah. Aha. Oh, Scheiße. Scheiß doch, ey. Ich drück zurzeit immer die falsche Tasten. Do siehst du einfach zu wenig do unten. So, jetzt sehen wir das mal schnell in die Forschungskammer und dann muss ich leider schon aufhören für heit. Und dann muss ich mal gucken, wie's morgen weitergeht. Boah, ey, morgen ist schon wieder Freitag. Krass. Also für mich ist morgen erst Donnerstag, aber für euch morgen schon wieder, also für mich ist schon wieder morgen Aufnahme für die Woche schon wieder, die letzte. Puh. Das ist schon irgendwie hart, wenn man mal so nachdenkt. So. Da müssen wir unbedingt noch ein bissel rein. Das schaut ganz gut aus, gell, ja. Machen wir mal so. Der Vierer. Ja, das sieht man jetzt nimmer. So, jetzt hör ich aber auf. Bin eh schon wieder viel zu lang da. Also, schön, dass ihr da wart. Lasst ein Abo da, wenn's euch gefallen hat. Und bis morgen. Habt ihr die.